Hallo zusammen! Ich vermisse dich ein bisschen in St. Peter, da kann ich meine Kameraden normalerweise mal zum Beispiel hinschicken. Aber wie ihr seht, wir sind nicht so viele wie die Ehrengarde heute. Und einige sind da noch zum Beispiel. Das dauert dann noch bis Aschermittwoch. Aber ich sehe, ihr habt euch auch hier gut eingefunden. Habt viel Spaß an der Freude. Und ich finde eine gute Sache, die Freundschaft, die hier entstanden ist über die Jahre. Und deswegen rufe und renkt mal zusammen auf. Düsseldorf! Ja! Bürgerwehr! Ja! Ehrengarde! Ja! Ein guter Städtchen In bunten Städtchen, da wohnt ein Mädchen, das Lorenis. Loreni war, wenn man sie so gesah, also einfach süß. Es war nun kein Wunder, ich brannte wie Tunder, da fass ich Mut. Ich schlich zu den Toren der reizenden Lore und sang vor Freude und Flut. Lore, lei mir dein Herz und sei lieb zu mir. Ich will zum Dank dafür dein Ritter sein. Sind uns am Reine beim Weine zu zweien wir, dann Lore leihen wir ins Glück hinein. Am Reine das Lasse, wir sagen, beim Weine im Hotel, da lach. Hab ich so viel Schönes erfahren, als wär es im Himmel erlag. Zuerst nur ein kleines Verleben, ein schüchterer Kuss war der Dank. Und dann zwischen blühenden Leben, die kleine verschwielene Band. Wenn die kleine Band auch rein erzählen könnte, von der Liebe, von dem Glück, das sie gesehen. Von den Küssen, die so manches Paar sich schenkte, doch die kleine Band hat still und das ist schön.